Was geht ab? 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 Bruh. Genug gelabert. Genug gelabert. Team of the Week 3, FIFA 16, 500k Pack Opening, erstes Pack. Hoffentlich bekommen wir was Geiles, Alter. Hoffentlich. Erstes Pack, Messi drauf. Komm jetzt. Direkt was Gutes. Natürlich nicht. Davies mit 78 Pace. Bestimmt ist er auch nichts wert. Mal schauen, vielleicht bekommen wir was Geiles. Hoffe ich zumindest. Oscar. Nein! Tyson mit 90 Pace, aber auf jeden Fall nicht schlecht. Nicht schlecht. Also Diginho bekommt ein Alaba Skip Pack, Instant Skip. So, für Diginho, Alaba Skip Pack. Mal schauen, was wir bekommen. Oh, Sirigo! Der hat ja nur noch 82, Alter. Der hat ja auch 0 gespielt. So, diese Saison vor allem. Letzte Saison war er aber die ganze Zeit im Tor. Ich weiß nicht, wieso der diesen Low Trap gekauft hat. Trap, Alter. Der jedes Spiel fast Tode kassiert. Die einfach shit sind. Aber ich behalte den. Aber was gibt Pack hatten wir? War irgendwo. Zigarettenpackung Pack wollte der Samir. Hier bekommst du, Digga. Nicht wieder Alaba. Komm mit Messi. Für Samir. Hier, bitteschön. Zigarettenpack. Zigarettenschachtelpack, beziehungsweise. Gib mir was Gescheites. Diego Alves? Ja, Mann, nicht schlecht. 83. 83, Alter. Wir gehen immer höher. Nicht schlecht auf jeden Fall. Ein solider Keeper, wobei sein Handling shit ist. Er lässt extrem viel abprallen. Und das ist halt nicht so wirklich das Wahre. Ich verstehe den Typen nicht mal. Das Beste ist ja die Aussage, dass er gesagt hat nach dem Spiel, dass er zufrieden ist von unserer Performance. Drogba. Oh, Wilfried Boni. Ich bekomme gerade die ganze Zeit shiny Spieler. Sogar 2 in einem Pack. Was geht, Alter? Wilfried Boni ist anscheinend Beast dieses Jahr. Gar nicht mal so schlecht, weil Physis ist enorm wichtig geworden bei FIFA 16. Ich habe selbst noch nicht mit ihm gespielt, aber laut den YouTube-Reviews ist er ziemlich stark. Auf jeden Fall kein schlechter Pick. Wir bekommen gute Spieler eigentlich. Fuck you, fuck you, fuck you, EA, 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 fuck you, EA. Bruh. Oh mein Gott, Sampo. Nee, wer ist das? Ich bin komplett ohne Erwartungen in die Saison gestartet. Die haben mich auch nicht enttäuscht. Wir haben ja einen ultra schlechten Saisonstart in der Liga gehabt. Champions League genauso schlecht. Astana hätten wir wenigstens besiegen können. Weißt, da habe ich mir gedacht, okay, Astana, wer ist Astana? Die müssen schon besiegen, aber das haben wir auch nicht geschafft, Alter. Was soll ich machen? Alles, die einzigen Dinge, die sich darüber aufregen, die traurig werden, sind halt wir. Und unser Vorstand juckt's nicht. Oh, Fernando. Bilal Kessa, da, unser Birlo. Ey, sein Tor war ja nicht schlecht. Aber zum Beispiel das 1-1 oder das 2-2, eins von beiden. Entweder das 1-1 oder 2-2 haben wir ja nur wegen ihm kassiert. So, einfach im Mittelfeld ultra hässlichen Ball verloren. Dann Konter, Semih auch verkackt. Semih ist sowieso auch ultra schlecht seit 2 Jahren. Seit 2 Jahren sind unsere Türken allgemein sehr schlecht, finde ich. Komm, wir behalten den nur, weil er Gala-Fan, würde ich sagen, Gala-Spieler ist. Und ja, er kann halt nichts. Hier, wir haben Pandev gekauft, Discarden. Ein Pandev Discard Pack, für wen war das? Für Samir. Moment. So, wir haben Pandev gekauft und discarded und ein Aguero Pack kommt drauf. Mal schauen, was wir bekommen. Stürmer! Alex Meyer, Alter, der war letzte Woche war der, glaube ich, gell? Letzte Woche war der Ding. In Form. Abdexene Ibrahimovic, ein Scheiß, Alter. Solange wir diesen Präsidenten haben, wird Ibo niemals kommen. Niemals. Niemals. Ich glaube da nicht dran. Unmöglich. Komm ich. Oh, Munir als Right Wing. Nicht schlecht. Ist er was wert? Nein. Ja, doch. Egal. Wieso ist der wieder Right Wing? Der war letztes Jahr als Stürmer drin, glaube ich. Also seine non-shiny Karte war auf jeden Fall Stürmer. Die danach, weiß nicht mehr. Der wurde ja abgegradet. Je mehr Leute Packs aufmachen, desto billiger werden. Ach komm, Alter. Ich hab schon gedacht, De Bruyne oder so. Mann, Alter, wieso ich De Bruyne? Was geht ab, Leute? Nur Shit gezogen bis jetzt, Alter. Wir werden wahrscheinlich erst ab Team of the Year kommen. Wie war es denn letztes Jahr? Ich weiß gar nicht. Savaleta nicht schlecht, auf jeden Fall. Der ist schon teuer. Machen ein No-Look Discard Pack. Bestimmt kommt jetzt was Geiles. Kann ich sehen. Das ist hier in der ersten Liga. Ich mach No-Look.
No-Look. Warte doch, wir müssen No-Look-Discard machen. Ich habe aufgemacht. Das ist schon offen? Nein, das geht auch. Bestimmt war das ein Info oder so. Hast du schon discardet? Nein, ich gehe gerade nach rechts und so links. Ja komm, discard. So, wir discarden jetzt. Ein No-Look-Discard-Pack. Was war drin? Wir müssen mal FIFA-Bingo machen die Woche. Oh, Alvaro, Alter! Der ist auch nicht schlecht. Der ist auch nicht schlecht. Der ist auch nicht schlecht, aber Morata ist OP anscheinend. Oh. Den will ich behalten. Ich habe noch keinen deutschen Torwart bis jetzt. Morata ist anscheinend übel OP. Ja, übel OP. Was ich für Packs ziehe. Aquilani. Oh, teuerste Spieler, den ich gezogen habe. Ich hatte Fernandinho gezogen, 16.000. Nach Fährmann. Also ich kann es ihm nicht übel nehmen, dass er gehen wollte, Alter, ganz ehrlich. Wer? Melo. Ja. Das ist übel schlimm. Matthias, ja! Hurensohn! Warum nicht Ronaldo? Bitte! Noch 290.000 Coins. Dann werden das 777.000, beziehungsweise mit den Discards und so 800, Minimum 800. Doch, Cahill, nicht schlecht. Wir haben Cahill gezogen, Alter. Mal schauen, was er wert ist. 24.000, Alter. Heftig. Cahill bis jetzt der teuerste Spieler, den ich gezogen habe. Jerry Cahill, oder? Ja, Jerry heißt der. Auf jeden Fall nicht schlecht. Letztes Jahr war der ziemlich gut. Ich habe den gefeiert. Oder 2 Spiele. El Sharabi, Alter. Aber leider französische Liga. Obwohl, ist gar nicht so schlecht, falls man Ivo zieht und 6.000 Coins kostet der. Harry Kane. Es gibt nicht, komm. Oh, Bosrami ist noch am Start. Was geht? Robin! Ah, das ist Kimba! Gomez. In Deutsch. Robin, ja! Was Erst machst du Ronaldo denn? vorhin. Zweiter Troll, Und schau. jetzt Ding. Du schaust wie Alaba. Komm, ich skipp mit Nase. Alaba. Es geht mit Nase. Gervinho. Der ist Also aber italienische nicht so Liga. viel, ja, 1000. Ja, 7, 8, 9 Leute. Ich muss die zusammen. Danke an die Leute, die Jungs. Oh! Erster Real Madrid-Spieler. Nice, Chuck. Ich weiß halt Der nicht, ist ob schon er mal was wert. Und Denkst das Rot. Ey. du? Drück doch nicht. Ja, ist so gut, aber Finde ich schon shit, Mann. Letztes Jahr war sein Inform auch shit. Iniesta ist auch nicht so gut, finde ich, in diesem Spiel. Obwohl ich bei 16 jetzt nicht so viel gestockt habe. Neuer! Leno, Alter! Der ist übel viel wert. Und Motta. Motta. 84 hat Leo mittlerweile, wa? Hör doch auf! Als ich zuerst geschaut habe, war ich hab sogar 15.000 war der wert. Der ist ja ultra teuer. Ja, ich muss den behalten, das ist mein erster guter deutscher Keeper, Alter. So, das letzte Pack. Messi auf dem Cover mit dem Handy. Nein. Bitte, Mann. Im letzten Pack haben wir mal Ich sterbe. bekommen. Und Robin haben wir im letzten Pack bekommen. Das andere Herrera, Alter. Richtig schlechte Packs. Mariano. Was will ich machen, Alter? EA mag uns nicht, weil wir die Packs mit Coins aufmachen. Das ist der einzige Grund. Wie gesagt, der nächste Stream wird angekündigt auf Instagram, Twitter und Facebook gleichzeitig. Seid auf jeden Fall dabei. Wir bedanken uns fürs Zuschauen. 777.000 Coins sind weg, Alter. Ciao, ciao. Was geht ab? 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 Genug gelabert. Genug gelabert. Team of the Week 3, FIFA 16, 500k Pack Opening, erstes Pack. Hoffentlich bekommen wir was Geiles, Alter. Hoffentlich. Erstes Pack, Messi drauf. Komm jetzt. Direkt was Gutes. Natürlich nicht. Davies mit 78 Pace. Bestimmt ist auch nichts wert. Mal schauen, vielleicht bekommen wir was Geiles. Hoffe ich zumindest. Oscar. Nein! Tyson mit 90 Pace, aber auf jeden Fall nicht schlecht. Nicht schlecht. Sadigino bekommt ein Alaba Skip Pack, Instant Skip. So, für Sadigino, Alaba Skip Pack. Mal schauen, was wir bekommen. Oh, Sirigo! Der hat ja nur noch 82, Alter. Der hat ja auch 0 gespielt. So, diese Saison vor allem. Letzte Saison war er aber die ganze Zeit im Tor. Ich weiß nicht, wieso der diesen Low Trap gekauft hat. Trap, Alter. Der jedes Spiel fast Tode kassiert.
die einfach shit sind. Aber ich behalte den. Aber was gibt Pack hatten wir? War irgendwo Zigarettenpackung Pack wollte der Samir. Hier bekommst du, Digga. Nicht wieder Alaba. Geht auf. Bestimmt war das Info oder so. Hast du schon discarded? Nein, ich gehe gerade nach rechts und so links. Ja komm, discard. So, wir discarden jetzt. Ein No-Look-Discard-Pack. Was war drin? Wir müssen mal FIFA-Bingo machen die Woche. Oh, Alvaro, Alter! Der ist auch nicht schlecht. Der ist auch nicht schlecht. Der ist auch nicht schlecht, aber Morata ist OP anscheinend. Oh. Den will ich behalten. Ich habe noch keinen deutschen Vortor bis jetzt. Morata ist anscheinend übel OP. Ja, übel OP. Was ich für Packs ziehe. Aquilani. Oh, teuerster Spieler, den ich gezogen habe. Ich hatte Fernandinho gezogen, 16.000. Nach Fährmann. Also ich kann es ihm nicht übel nehmen, dass er gehen wollte, Alter, ganz ehrlich. Wer? Melo. Ja. Das ist übel schlimm. Matthias, ja! Hurensohn! Warum nicht Ronaldo? Bitte! Noch 290.000 Coins. Dann werden das 777.000, beziehungsweise mit dem Discard kommt mit Messi für Samir. Hier, bitteschön. Zigarettenpack. Zigarettenschachtelpack, beziehungsweise gib mir was Gescheites. Diego Alves? Ja, Mann, nicht schlecht. 83. 83, Alter. Wir gehen immer höher. Nicht schlecht auf jeden Fall. Ein solider Keeper, wobei sein Handling shit ist. Er lässt extrem viel abprallen. Und das ist halt nicht so wirklich das Wahre. Ich verstehe den Typen nicht mal. Das Beste ist ja die Aussage, dass er gesagt hat nach dem Spiel, dass er zufrieden ist von unserer Performance. Drogba. Oh, Wilfried Boni. Ich bekomme gerade die ganze Zeit shiny Spieler. Sogar 2 in einem Pack. Was geht, Alter? Wilfried Boni ist anscheinend Beast dieses Jahr. Gar nicht mal so schlecht, weil Physis ist enorm wichtig geworden bei FIFA 16. Ich habe selbst noch nicht mit ihm gespielt, aber laut den YouTube-Reviews ist er ziemlich stark. Auf jeden Fall kein schlechter Pick. Wir bekommen gute Spieler eigentlich. Fuck you, fuck you, fuck you, EA, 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 fuck you, EA. Bruh. Oh mein Gott, Sampa. Nee, wer ist das? Ich bin komplett ohne Erwartungen in die Saison gestartet. Die haben mich auch nicht enttäuscht. Wir haben ja einen ultra schlechten Saisonstart in der Liga gehabt. Champions League genauso schlecht. Astana hätten wir wenigstens besiegen können. Weißt, da habe ich mir gedacht, okay, Astana, wer ist Astana? Die müssen schon besiegen, aber das haben wir auch nicht geschafft, Alter. Was soll ich machen? Alles, die einzigen Dinge, die sich darüber aufregen, wie traurig werden, sind halt wir. Und unser Vorstand juckt's nicht. Oh, Fernando, Bilal Kissa, da, unser Birlo. Ey, sein Tor war ja nicht schlecht, aber zum Beispiel das 1-1 oder das 2-2, eins von beiden. Entweder das 1-1 oder 2-2 haben wir ja nur wegen ihm kassiert. So, einfach im Mittelfeld ultra hässlichen Ball verloren. Dann Konter, Semih auch verkackt. Semih ist sowieso auch ultra schlecht seit 2 Jahren. Seit 2 Jahren sind unsere Türken allgemein sehr schlecht, finde ich. Komm, wir behalten ihn nur, weil er Gala-Fan, würde ich sagen, Gala-Spieler ist. Und ja, er kann halt nichts. Hier, wir haben Pandev gekauft, Discarden. Ein Pandev Discard Pack, für wen war das? Für Samir. Moment. So, wir haben Pandev gekauft und discarded und ein Aguero Pack kommt drauf. Mal schauen, was wir bekommen. Stürmer! Alex Meyer, Alter, der war letzte Woche war der, glaube ich, gell? Letzte Woche war der Ding in Form. Abdexene Ibrahimovic, ein Scheiß, Alter. Solange wir diesen Präsidenten haben, wird Ibo niemals kommen. Niemals. Niemals, ich glaube da nicht dran. Unmöglich. Komm ich. Oh, Munir als Right Wing. Nicht schlecht. Ist er was wert? Nein. Ja, doch. Egal. Wieso ist denn der Right Wing? Der war letztes Jahr als Stürmer drin, glaube ich. Also seine non-shiny Karte war auf jeden Fall Stürmer. Die danach, weiß nicht mehr. Der wurde ja abgegradet. Je mehr Leute Packs aufmachen, desto billiger werden. Ach komm, Alter. Ich hab schon gedacht, De Bruyne oder so. Mann, Alter, wieso ich De Bruyne? Was geht ab, Leute? Nur Shit gezogen bis jetzt, Alter. Wir werden wahrscheinlich erst ab Team of the Year kommen. Wie war es denn letztes Jahr? Ich weiß gar nicht. Savaleta nicht schlecht, auf jeden Fall. Der ist schon teuer. Dempsey, aber der ist nicht teuer.
Machen ein No-Look Discard Pack. Bestimmt kommt jetzt was Geiles. Kann ich sehen. Das hier in der ersten Liga. Mach No-Look. Warte doch, wir müssen No-Look Discard machen. Ich hab aufgemacht. Das ist schon offen. Nein,